Ja, hallo. Könnt ihr euch vorstellen, dass das hier mal voller Pflanzen und Tiere war? Praktisch ein Naherholungsgebiet für den König oder für Adlige hier aus Texcoco. Ja, wir sind hier an einem ganz speziellen Ort, ein selten besuchter Ort, genannt Baños de Nezahualcóyotl. Was es auf sich hat, werde ich gleich erklären. Aber bevor wir weitermachen, will ich mal kurz erklären, warum ihr das hier auf diesem Golf und Tesla Kanal seht. Nun, Golf und Tesla hat ja beides etwas mit Reisen zu tun. Und ich bin hier am Reisen, allerdings ohne Tesla hier in Mexiko. Und auf meinem Kanal zeige ich ja auch Drohnenbilder von Reisezielen. Meine Drohne habe ich auch dabei. Ihr werdet also auch gleich Bilder hier von oben sehen. Und deswegen habe ich auf meinem Kanal auch eine Playlist Reiseziele und Drohnenaufnahmen. Ich habe auch eine neue Playlist gemacht, Mexiko. Ja, und an dieser Mexiko-Playlist könnt ihr alle meine Filme sehen, die ich hier in Mexiko gemacht habe. Sowohl Reiseziele, etwas besondere Reiseziele, aber natürlich auch golfbezogene und auch Tesla-bezogene Videos. Also, gleich geht's weiter. Bleibt dran und vielen Dank fürs Zuschauen bisher. Dieses flache Gebiet hier war zu Aztekenzeiten und auch noch eine Zeit lang danach der große See, in dessen Mitte die Hauptstadt der Azteken, Tenochtitlan, lag. Der wurde dann im Laufe der späteren Jahrhunderte immer mehr ausgetrocknet. Ja, direkt nach diesem Kiosk beginnt der Weg nach oben führt, sehr schlecht ausgebaut, man braucht ganz gute Schuhe und das war garantiert nicht der ursprüngliche Weg dort oben hin. Die Azteken hätten etwas Besseres gebaut. Na, auf dem Weg nach oben kommt man so an Höhlen vorbei, die sind wohl erst in neuerer Zeit mit Dynamit hineingesprengt worden. Manche meinen, um den Schatz des alten Königs zu finden. Hier ein Kaktus mit den Kaktusfrüchten, die hier Tunas genannt werden und gut schmecken. Hier sieht man schon mehr so eine Art fast Reste von einem Straßenbelag, sogar in 2 Schichten, Stufen und eine Mauer. Mal schauen, was uns da erwartet. Ja, fast so eine Art Fußboden, Stufen. Hier eines der ersten bearbeiteten Brunnen, hier nur als Brunnen L benannt. Hier sieht man noch die alte Wasserleitung. Also hier war schon mal ein schönes Becken.
Ja, nach vielen Stufen bin ich hier in dem Bereich, der das Bad der Königin heißt. Ja, wir sind hier im allerersten Bereich von diesen Ruinen, von dieser Anlage, die genannt werden die Bäder von Nezahualcóyotl. Dieser Bereich hier heißt das Bad der Königin. Aber ich will erstmal erzählen, wer dieser sagenumwobene Nezahualcóyotl eigentlich war. Also, um nochmal zu erinnern, die Spanier haben 1521 das große Tenochtitlan, die Hauptstadt der Azteken, erobert. Etwa 100 Jahre früher lebte in Texcoco, das war eine andere, sehr große Aztekenstadt, dieser Nezahualcóyotl. Der wurde 70 Jahre alt. 1402 ist er geboren, 1472 gestorben. Und das muss also ein wahrhafter Schöngeist gewesen sein. Das war also der König von dieser Bevölkerung hier in dieser Stadt Texcoco, das war seine Hauptstadt. Der war Poet, Architekt, ein Freund der Natur und hat wirklich die mexikanische Geschichte sehr, sehr beeinflusst. Politisch war er mit Tenochtitlan alliiert in einem anderen Bereich und die haben eine sogenannte Triple Alianza, eine Dreierallianz gegründet, mit der sie dann den Rest des Mexikos erobert haben. Aber dieser Nezahualcóyotl, der war also bekannt als Poet, als Schöngeist, der Wettbewerbe organisiert hat für Poesie, für Gesänge, aber der sich auch sehr der Natur bewusst war. Und hier auf diesem Berg hat er zu seiner eigenen Freude und von wahrscheinlich seiner Adligen, von seinem Hof, einen Park angelegt, einen sehr großen Park. Heute würde man sagen fast ein Spa. Hier war ein botanischer Garten mit vielen Pflanzen, vielen Bädern, viel Wasseranlagen. Und um das Wasser hierher zu bringen, hier sieht man hier so eine Wasserleitung, wurden also wirklich Aquädukte gebaut und Tunnels gebaut, um Wasser hierher zu bringen, Stauseen gebaut. Und er hat auch die Idee gehabt, in diesem großen See, der Lago de Texcoco, wie er jetzt heute heißt, das was von übrig ist, in dessen Mitte sich die Azteken-Hauptstadt Tenochtitlan befand, dort einen 16 Kilometer langen Damm zu bauen. 16 Kilometer langen Damm, um Brackwasser von Süßwasser zu trennen und um die Stadt von Hochwassern zu schützen. Und er hat auch ein Aquädukt angelegt vom Chapultepec Park. Dazu gibt es ja noch einen anderen Film von mir. Schaut gerne mal rein. Also der hat ein Aquädukt angelegt vom Chapultepec Park, wo es eben Süßwasser gab, hin zur Hauptstadt Tenochtitlan, die auf Inseln auf diesem See war. Und da dieser See keinen Abfluss hatte, war dieses Wasser eben auch nicht so direkt trinkbar. Also dieser Nezahualcóyotl hat eben Trinkwasser in die Stadt gebracht. Diese Anlage hier, eine so schöne Anlage, da fragt man sich, warum gibt es sie nicht mehr? Und in der Tat, nach der Eroberung durch die Spanier war diese Anlage, dieser schöne Park hier voller Pflanzen, Blumen, vielleicht auch Tieren, noch 20 Jahre lang in Betrieb. Dann fragt man sich, warum wurde so etwas Schönes nicht erhalten? Nun, es gab da wohl einen Geistlichen, den Namen habe ich jetzt vergessen, der hatte gedacht, alles, was des Teufels ist, muss weg. So was Schönes hier kann ja nur des Teufels sein. Und außerdem gehört es dieser alten Kultur, mit der wir nichts zu tun haben, an. Also weg damit. Tja, das waren wohl die Talibans von damals. Zum Teil jedenfalls. Nicht alle, aber es gab schon einige brutale Eroberer. Schade. Aber nun, es gibt ja noch hier Ausgrabungen. Ein bisschen ist sie auch renoviert worden, wie man sieht. Und jetzt schauen wir uns mal diese Anlage ein bisschen näher an. Es gibt ja auch noch andere Bereiche. Und ja, ich hoffe, ihr genießt diesen Film. Ja, wenn euch der Clip hier gefällt, dann vergisst bitte nicht ein Like zu geben. Von sowas leben YouTuber, alle YouTuber. Und wenn euch das auch gefällt hier, der Kanal, dann würde es mich freuen, wenn ihr ihn abonnieren könntet. Das wäre nett. Vielen Dank. Aber jetzt geht's weiter.
Hier sieht man eine offene Wasserleitung. Erstes Becken. Und hier Überreste einer Steinskulptur, die mal einen Frosch darstellte. Ja, da hinten sitzt Alfredo, der mir heute assistiert und den man ja auch in manchen Bildern sieht. Ja, hier eine dieser gut ausgebauten Wasserleitungen. Ja, es gibt noch andere Bereiche in dieser Anlage, die schauen wir uns jetzt auch noch an. Hier geht es zum sogenannten Bad der Konkubininnen. Mal schauen, was das ist. Tja, hier die Stufen sind direkt in den Fels reingehauen. Oder reingeschliffen, denn harte Metalle hatten die Azteken, die alten Mexikaner ja nicht. Ja, das war ein recht langer, flacher Fußweg vom Bad der Königin bis hier zu dem sogenannten Bad der Konkubininnen. Aber der Weg hat sich gelohnt und ich zeige jetzt mal, warum. Ja, hier werden tatsächlich noch Opfergaben gebracht. Das hier sah aus wie ein viereckiger Raum, vielleicht sogar mal verputzt. Aber der lange Weg hierher hat sich gelohnt, der lange Fußweg. Denn in diesem Konkubinenbad sehen wir hier ein Aquädukt. Und hier, ganz interessant, wie so eine Art Granitmonolithe, etwas behauen. Sehr seltsam, ich glaube, man weiß auch gar nicht genau, was die hier sollen. Warum die hier hingebracht werden. Aber das Interessante hier ist, hier sieht man ein Aquädukt mit noch Resten der Wasserleitung, die verschlossen war. Die Wasserleitung kam dort hinten her, wo der Fußweg auch entlang geht. Leider sind Teile dieser Wasserleitung mit der Zeit zerstört worden, auch von der einheimischen Bevölkerung. Zuletzt sogar nur vor wenigen Jahren, wo ein Teil herausgebrochen und behauene Steine gestohlen wurden. Ja, hier der Bereich, der Fuente A-Brunnen genannt wird. Von hier wurde das Wasser rüber zum Berg gebracht. Davor wurde ein riesen Damm hier erstmal aufgeschüttet und darüber das Aquädukt gebaut, um Wasser von hier zum Berg rüber zu bringen.
Ja, man braucht viel Fantasie, um sich diese Lust- und Prachtgärten vorzustellen, wie das gewesen sein muss. Ja, hier führt ein Becken zum nächsten. Hier das Aquädukt nochmal. Hier, da sieht man, ist das Bad der Konkubininnen. Oben übrigens auch noch ein Tempel und ein Platz, den werden wir uns auch anschauen. Und hier an der Seite, da ungefähr, das sogenannte Königsbad, in Stein gehauen, schauen wir uns auch gleich an. Dieser Hügel halt, wo dieser Park halt war, Tezcozingo, steht halt ein bisschen raus aus der Ebene. Da hinten das flache Land, da war früher mal der große Texcoco-See. Der hier noch mehr Stufen direkt in den Stein gehauen. Vielleicht die Letissima oben auf die Hügelspitze. Und wir werden diesen Weg hier nehmen. Hier sieht man übrigens Terrassen, die benutzt werden für Landwirtschaft. Und links daneben solche, die aufgegeben wurden. Ja, dieser Weg führt um den Hügel herum. Nächste Station, das Bad des Königs. Ja, hier wieder so ein in Stein gehauener Wasserabfluss. Denn an diesem Weg verlief eines der Aquädukte, Wasserleitungen, die um den Berg herumführten, und in regelmäßigen Abständen findet man diese schön behauenen Wasserüberläufe, die die darunter liegenden Beete oder Gärten bewässert haben. Ja, hier sind wir an einem Becken, was eben das Becken, das Bad des Königs genannt wird. Früher aus einem einzigen Stein gehauen, der offenbar gebrochen ist. Man weiß übrigens nicht mit 100%iger Sicherheit, ob diese ganzen Becken oder einige davon wirklich dem Baden gedient haben oder ob das nicht eher Teil des ganzen Hydrauliksystems war, um Wasserhöhen, Wasserfluss, Wassergeschwindigkeit zu regulieren. Hier wieder direkt in den Felsen gehauene Stufen, die von dem Weg hinabführen. Also wenn das hier wirklich der Jacuzzi war vom König Nezahualcóyotl, dann finde ich das gar nicht so besonders groß. Aber interessant ist natürlich, dass das hier direkt in Stein gemeißelt war, aus dem Stein herausgehauen. Diese Teile dort hier, diese Nischen, na, vielleicht für Getränke, für Gottheiten, für Kerzen, keine Ahnung. Aber was ich noch erzählen wollte von diesem König, der Palast von ihm im Stadt Texcoco hatte wohl 300 Zimmer, das war ziemlich groß, ein Zoo, der direkt angeschlossen war. Und da es wohl auch ein sehr großzügiger und ästhetischer König war, hat er für seine Adligen 100 Häuser bauen lassen, 100 verschiedene Häuser, und die seinen Adligen gegeben. Und diese Häuser waren wohl unterschiedlich groß und luxuriös, je nach Rang von diesen Adligen, von diesen Höflingen. Aber wie ich eben schon erwähnte, das war auch ein großer Poet. Viele seiner Gedichte werden heute noch benutzt, sind sogar auf der Banknote, auf einer mexikanischen Banknote angeführt. Und naja, über den gibt es eigentlich wirklich nur gute Sachen zu erzählen. Also Horrorgeschichten liest man von ihm eigentlich nicht. Aber es geht noch weiter. Es gibt ja noch, wir gehen jetzt oben auf den Hügel rauf, an die sogenannte Plaza de los Danzantes. Das war wohl eine Art Performanceplatz für alle möglichen Veranstaltungen, vielleicht auch für Gesangswettbewerbe, Musikwettbewerbe, Tänze, und den schauen wir uns jetzt als nächstes an.
Ja, bei der Rekonstruktion oder Sicherung dieser Anlage werden immer wieder Steine benutzt, die man hier so gefunden hat. Davon sind einige bemalt. Wie auch diese hier. Auf dem Weg zur Plaza de los Danzantes. Das war garantiert nicht der richtige Weg. Der richtige Weg war hinten von den Konkubinenbad aus nach oben. Das hier ist zum einen ein bisschen steil, ziemlich steil und überhaupt nicht ausgebaut. Auf dem Weg nach oben kommen wir hier an diesem Platz vorbei, Patio de los Dioses genannt, Hof der Götter. Und ich zeige jetzt mal, warum es diesen Namen gibt. Also das hier sieht ja nach Füßen aus. Es ist durchaus möglich, dass hier einmal Figuren von Göttern waren, in Stein gehauen, aber die Spanier dann zerstört haben. Die Zerstörung der Anlage, wie ich gerade gelesen habe auf einem Schild, wurde 1536 befohlen von den damaligen Talibans, also von der katholischen Kirche. Nun vielleicht nicht von der offiziellen Kirche, aber zumindest von diesem einen Mönchen, ein Frei, irgend sowas, den Namen habe ich wieder vergessen. Die Chronisten haben diese Anlage hier als die Gärten des Königs bezeichnet. Also die Chronisten, die Spanier, die damals aufgezeichnet haben, was sie hier gehört und gesehen haben. So, hier auf der Spitze des Hügels, etwas geschwitzt. Dort unten sieht man wieder das Aquädukt, was ich eben gefilmt habe. Und hier vorne dieser Platz unterhalb hier von diesem Hügel, der also nur wenig unterhalb dieser Spitze liegt, heißt Plaza de los Danzantes, Platz der Tänzer. Und man sagt, dass hier wohl Veranstaltungen waren, öffentliche Veranstaltungen, Gedichtsvorlesungen, Musik, Tänze. Und der Weg dorthin war garantiert nicht oder wahrscheinlich nicht der, den wir gerade jetzt genommen haben, sondern der kam von unten her, vom Aquädukt. Übrigens, wo ich gerade das Aquädukt da erwähne, das Wasser hierher kam aus 6 Kilometer Entfernung, also 6 Kilometer Wasserleitungen, Aquädukte, Tunnels, um das Wasser in diese Garten- und Parkanlage zu bringen. Also hier auf der Spitze des Hügels oberhalb der Plaza de los Danzantes stand ein Tempel, der Tlaloc gewidmet war. Tlaloc ist der Regengott, einer der wichtigsten Götter des Alten Reiches. Und das versteht man ja auch. Wasser ist wichtig, erst recht in diesem Ort, den ich mal Azteken-Spa nennen würde. Also jedenfalls soll das hier ein beliebter Rückzugsort gewesen sein und Nezahualcóyotl soll hier fast mehr Zeit verbracht haben als unten in seinem Palast. Nun, ob das stimmt, weiß man nicht. Mexiko ist eben voller Reichtümer und dieser Ort hier ist eigentlich weniger bekannt. Und wenn ihr in Mexiko seid, ist es doch ein Umweg hierher zu kommen. Hat über eine Stunde gedauert, 1,5 Stunden etwa aus Mexico City, um hier hinzukommen, auch wegen des Verkehrs. Aber mit diesen Eindrücken verabschiede ich mich für heute. Ich hoffe, euch hat dieser Film gefallen. Zum Abschluss noch eine Aufnahme aus der Luft. Also tschüss und bis zum nächsten Mal.